nett, dass Sie filmen, aber ich würde Sie mal bitten, Ihre Weg fortzusetzen. Ja. Sie müssen langsam gehen. Okay. Es dürfen keine Menschen da sein. Corona und so, ja. Wir wollen nicht aufschreiben. Bitte nach Hause gehen. Warte, ob Sie das sagst, nur sagen. أشهد أن محمدا رسول حي على الفلاح حي على الله أكبر.